Okay, dann erstmal Quick Save machen. I'm here. Du stehst erneut vor dem Schrein Hyelas. Die Sterne ihres Sternbilds scheinen noch heller zu strahlen. Zu Hyelas beten. Du kniest dich nieder. Während du betest, spürst du, wie der Raum um deinen Körper sich verwandelt und schmilzt, und du empfindest dich in einer Vision des Bergtempels wieder. Du siehst jedoch weder Gläubige noch einen Drachen, sondern nur einen Baum. Seine Glieder winden sich um den Tempel und enden in Ästen und Zweigen in unterschiedlichen Größen und Winkeln. Sie scheinen zu lang und zu zahlreich zu sein, um von dem schwachen Stamm getragen zu werden. Und doch halten sie der Brise reglos stand. Ein einsamer Spatz landet auf dem Ast neben dir. Er beobachtet dich. Dem Vogel zupfeifen. Du pfeifst die erste Melodie, die dir in den Sinn kommt. Der Spatz blinzelt mit seinen wachsamen Augen und tüpft auf dem Ast näher an dich heran. Er wackelt mit seinem Kopf und öffnet seinen Schnabel. Die reiche, trillernde Melodie, die daraus hervorspult, ist der Gesang eines ganzen Vogelchors. Ein gewaltiger Schwarm schießt mit donnernden Flügelschlägen und laut kreischenden, zischenden Rufen herab. Tausende von ihnen füllen die Äste des Baumes, Vögel jeder Form, Größe und Farbe, die sich dichter aufeinander drängen. Keiner blickt verwundert auf. Vögel aus allen Ecken der Welt, da ich sehe einige Rautai-Tordals. Eine Brise bewegt die Luft, die Äste schwanken und knarzen in einem seltsamen, sanften Rhythmus. Einige hundert Vögel huschen von ihren Ästen und bilden vor dem Baum einen wunderbaren, bunten Schwarm. Sie fliegen und schwirren umher und du siehst plötzlich, dass dich jemand ansieht. Von dem Wirbel aus Federn getarnt. Da, der Federmantel. Wir stehen im Hof der Vögel und dort steht die Himmelsmutter. You journeyed to my temple and rid it of the dragon. Now my faithful may return, singing their joy to the skies and praising me through their creation. Der flatternde Wind trägt eine Stimme zu dir, sanft und weich. Du bist in meinen Tempel gereist und hast ihn von dem Drachen befreit. Nun können meine treuen Anhänger zurückkehren, die Freude in den Himmel singen und mich durch ihre Schöpfung lobpreisen. Leben, das bedeutet schöpfen und feiern. Ich bin froh, dir dieser Sache gedient zu haben. Die Brise bläst durch den Wirbel. Eine Taube steckt den Kopf in ihr Gefieder und beobachtet dich. Glad because you seek to protect life or because you seek a patron. And yet, you have proven yourself with this task. I would tell you of another. Froh, weil du Leben beschützen möchtest oder weil du einen Patron suchst. Und doch hast du dich mit dieser Aufgabe bewiesen. Ich möchte dir von einer weiteren berichten. Ich höre. Die Vögel kehren in den Baum zurück und lassen sich neben ihren Artgenossen nieder. Die Brise weht wieder durch die Äste der Stimme der Göttin mit sich tragen. You must stop Theos. And you must undo the tragedy he has wrought. Du musst Taos aufhalten und du musst die Tragödie rückgängig machen, die er verursacht hat. Im ganzen Baum beginnen Vögel zu zwitschern und zu singen und im Aufstieg und Fall ihrer Stimme spricht die Hühner. Taos handelt, doch jemand steuert ihn. Die verbannte Königin flüstert ihm ein. Sie drängt ihn, die Lebenden und die Ungeborenen ihrer Seele zu berauben, zu ihrem eigenen Vorteil. Und er hat gehorcht. Ein Falke rutscht auf seinem Ass hin und her. Sie wird sie verschlingen. Sie wird Macht erlangen, während tausende leere Kinder geboren werden. Aber noch ist Zeit, diese Tragödie umzukehren. Warum sollte Vodica das tun? Ein Adlerpaar kreischt, weil sie Autorität über Gnade stellt, Gesetze über Gestandene. Sie schätzt der Seelen von Sterblichen nicht wegen der Schönheit, die sie erschaffen, sondern allein, weil sie ihre Macht mehren können. Der Wind bläst kalt. Sie fürchtet die Beseelung. Sie glaubt, dass die Sterblichen sie nutzen könnten, um die Macht der Götter zu untergraben. Ihre Macht. Sie schert sich nicht um den Erfindungsreichtum der Gestandenen. Wie könnte sie das auch? Sie gibt Befehle, keine Inspiration. Die Beseelung ist also wirklich derart mächtig, Kanna blickt nachdenklich drein. Ich habe die Befehle unserer Ranganui immer respektiert und die Hüter, aber das liegt daran, dass sie Respekt inspirieren. Zwischen dem Befehl und der Inspiration liegt der Fortschritt. Es klingt, als würde Taos schon lange mit ihr arbeiten. Du weißt bereits, dass er viele Leben gelebt hat. In jedem Einzelnen war es ihre Stimme in seinem Ohr. Sie leitet ihn an, ihre Ambition zu dienen. Sie drängt ihn, ihre Interessen zu schützen. Aus Gesicht versüstert sich. Das ist, was der bleierne Schlüssel ist. Seit Jahrhunderten?
Die Melodie der Vögel nimmt einen traurigen Ton ab. Und jedes seiner Leben war eine neue Strophe in einem Lied der Hingabe gegenüber der Eidbinderin. Und kannst du die nicht alleine aufhalten? Alle Götter, selbst Vodika, sind an einen Eid gebunden. Wir singen eine Harmonie, die gestandene eine andere. Und auch wenn wir eine neue Melodie einführen können, in der Hoffnung, dass sterbliche Ohren sie hören und aufnehmen, unterbrechen wir ihren Chor nicht. Das würde zu einer Kakophonie zwischen den Göttern führen, die unseren Gesang und den euren übertönen würde. Die Brise wirbelt Blätter um deine Füße, während die Vögel bohren. Aber Vodika singt ihr Lied Taos vor. Ich möchte, dass beide dir vorsingen. Wie kann ich die Dinge wieder werden lassen, wie sie einst waren? Die Vögel verstummen plötzlich und beobachten dich. Die Stimme im Wind kehrt zurück. Trage die gefangenen Seelen zurück zu den Körpern, aus denen sie gestohlen wurden. Wohlgeborene Kinder, deren Augen wie die Sonne gesehen haben. Du könntest sie wiederherstellen, ihren Familien nach Jahren des Klagens und der Hymne. Hymnen der Freude schenken. Die Brise kitzelt dich am Ohr. Friede und Wiederaufbau verleihen dem Leid einen Sinn. Schmerz, der nicht zur Erfüllung führt, ist ohne Bedeutung, ohne Erlösung. Die Symmetrie verlangt, dass ein solches Lied große Freude bringt. Ich weiß nicht, ob es möglich ist, das Leid, das Taos verursacht hat, wirklich ungeschehen zu machen. Sag halt, ich zuck zusammen. Diese Wunden können doch gewiss heilen. Oder glaubst du nicht, dass die langen Absenzen überwunden werden können? Du hörst deinen Ruf eines Mauerseglers und sanft und klang. Vielleicht können die Jahre nicht vergessen werden. Und für manche ist es vielleicht schon zu spät. Aber wenn man nur eine Seele wiederherstellen könnte, nur einen Funken Leben entzünden, nur eine Stimme mit Freude erfüllen, wäre es das wert? Es gibt noch eine zweite Seite. Ihr Ton ist vor... Sichtig. Du hast gesehen, was geschieht, wenn eine Seele aus ihrem eigenen Kreislauf verrissen wird. Können diese Kinder jemals wirklich zurückkehren? Danke, Helia. Ich mache mich auf den Weg nach Sonne im Schatten. When you reach the burial isle, you will find souls there that I have granted reprieve for their sins. I give these to you, for only they can bear you to safety on your journey down. And when you face Theos and the rotting fruits of his endeavors, remember the conversation we have had. In that moment, you will have power rivaling a god's. And after it, you will live in the world that you have chosen. Wenn du die Grabinsel erreichst, wirst du dort Seelen finden, die sich ihrer Verbrechen begnadigt. Die ich ihrer Verbrechen begnadigt habe. Ich überlasse sie dir, denn nur sie können deine Sicherheit auf dem Weg hinab gewährleisten. Und wenn du Taos und den faulen Früchten seiner Mühen gegenüberstehst, erinnere dich an unser Gespräch. In diesem Augenblick wirst du Macht besitzen, die einer Gottheit ebenbürtig ist, und danach wirst du in der Welt leben, die du erwählt hast. Choose Restoration, Watcher. Return the souls to the bodies they were stolen from. Swear to me that you will do this. And I shall give you power to make even Woodica quake. I can be merciful and terrible, Watcher. Wähle die Wiederherstellung, Wächter. Leite die Seelen zurück zu den Körpern, aus denen sie gestohlen wurden. Schwöre mir, dass du das tun wirst, dann werde ich dir so viel Macht geben, dass selbst Woodica keine Chance gegen dich hat. Mächtige Flügel entfalten sich hinter dem Baum und verdunkeln die Sonne. Für die Dauer eines Herzschlags werfen sie einen blendenden Schatten über den Tempel. Ich kann gleichermaßen gnädig und schrecklich sein, Wächter. Ich möchte mir zuerst anhören, was die anderen Götter zu sagen haben. Dann höre und wähle. Alle Vögel breiten ihre Flügel aus und erheben sich in die Lüfte. Als sie um dich herumschwirren, siehst du in den Federwirbel wieder jemanden, der dich beobachtet. Ihr Blick ist voller Mitgefühl und Hoffnung. Die Vögel erheben sich zur Sonne, sie verdunkeln sie und du fühlst dich einen Augenblick lang an einen Drachen und einen Schatten erinnert. Doch als du wieder klarer siehst, befindest du dich in Tir Ebron. Quest abgeschlossen, das Nest über den Wolken. Ich habe den Drachen und sein Junges getötet. Das Nest ist wieder sicher für die gläubigen Hyelas. Manche Dinge müssen sterben, damit andere Geschöpfe aufblühen können. Dann beten wir als nächstes zu Galloway. Zusammen mit Magran und Abidon.
Du stehst vor dem Schrein von Gellarwen und dem Hundekopf-Sternbild, das das Podest verziert. Von Zeit zu Zeit hörst du ein tiefes, goldenes Geräusch wie ein Knurren. Zu Gellarwen beten. Du kniest dich hin und diesmal bereit für das Ruckeln. Die kühlen Steine weichen warmer Erde, weich und lehmig. Der Kerzenrauch verzieht sich und wird durch den Geruch des Waldes ersetzt. Der Hund heult aus den Blättern. Zurückheulen. Etwas springt aus den Büschen neben dir. Du findest dich auf dem Rücken wieder in die bernsteinfarbenen Augen eines gewaltigen Hundes blicken. Der Hund blickt dich an. Glänzende Zähne ragen aus dem Mund heraus. Seine Nase zuckt, als er deinen Geruch einatmet. Beginnt bei deiner Schulter und dann deinem Arm abwärts gehend. Du folgst seiner Nase bis zu deiner Hand, die mit Blut bedeckt ist. Eine Zunge so rot und fleischig wie ein Steak hängt aus seinem Mund und schlägt deine blutige Hand ab. Seine Wimpern verziehen sich, er sieht aus, als würde er lächeln. Das Tier blickt dich wieder an, es fixiert dich mit seinen glänzenden Augen. Seine Schnauze verwandelt sich in ein langes, bärtiges Gesicht und seine Ohren werden länger und fallen an der Seite seines Kopfes. Was eben noch ein gewaltiger Hund war, wird zu einem Riesen von einem Mann, dessen breite, muskulöse Schultern mit Fellen bedeckt sind. Er hält ein Messer aus Feuerstein an deinen Hals und grinst, wobei eine reine, lange, spitze Zähne zu sehen sind. The lioness reigns still, and soon her cubs will rise. Why did you strike the bear down? Seine Stimme ist ein knurrendes Flüstern. Die Löwin herrscht noch immer und bald werden ihre Jungen sich erheben. Warum hast du den Bären niedergestreckt? Die Löwin hatte einen Vorteil gefunden und behielt ihn. Ihre List machte sie zum würdigeren Meister. Suts Junge werden eines Tages noch mächtiger sein. Dieses Vermächtnis muss beschützt werden, auch von einem würdigen Herausforderer. Plans and calculations. These are your ways, are they not? Pläne und Berechnungen, die sind deine Wege, oder nicht? Strength begets strength. The mighty seize an advantage in their jaws and do not let go. They shake and wring it, puncture its arteries with sharpened fangs. Blood whets their appetite. Stärke zeugt Stärke. Die Mächtigen packen jeden Vorteil mit den Zähnen und lassen ihn nicht mehr los. Sie schütteln ihn und pressen ihn aus. Sie durchbohren seine Arterien mit scharfen Reißzähnen. Blut weckt ihren Appetit. Der Gestaltwandler wirft den Kopf zurück und schließt die Augen. Er atmet die kühle, tiefe Luft ein. Er stößt ein Brüllen aus, das durch die Luft hallt. Er senkt den Kopf. Dampf steigt aus seinem schwer atmenden Mund auf. Zweige knacken und Äste brechen. Der Boden erzittert unter dem Gewicht von schleichenden, lauernden Schritten. Ein Dutzend Bestien, Bären, Wölfe und Katzen schleichen aus dem Unterholz. Ihre bernsteinfangenden Augen fixieren dich. Ein Gestaltwandler. Was kann er? Dreht sich um und beobachtet die Tiere, die sich versammeln. Deswegen fische ich lieber. Während die Bestien dich umkreisen, erhebt sich ihr Meister. Selbst der Größe der Bären reicht ihm nur bis zu seinen braunen, mit harten Muskeln versetzten Schultern. Du stehst still. Du bist dir den Kreis von Raubtieren, der dich umgibt, wohl bewusst. You sought and won the favor of Gallowain. What new prey do you now pursue? Du hast Gellarwens Gunst erbeten und erhalten. Welche neue Beute verfolgst du nun? Ich muss Taux X Arcanon davon abhalten, tausende von Seen am Voidika zu verfüttern. Ein plötzlicher Hitzeschwall versenkt dir das Gesicht und obwohl du dich sofort wegdrehst, blendet dich ein gleißendes Licht durch deine geschlossenen Lider hindurch. Als du zurückblickst, siehst du eine Frau in voller Plattenrüstung neben Gellarwen stehen. So you know. No doubt one of the others has already enlisted you. And with a different purpose. Nevertheless, hear us. Du weißt es also. Gewiss hat einer der anderen dich bereits für seine Zwecke eingespannt. Sie neigt den Kopf, ein Flammenstreifen verläuft an der Seite ihres Helms. Dennoch höre uns an. Track Theos. Follow the trail he has left for you and corner him in sun and shadow. Verfolge Taos. Folge der Spur, die er für dich hinterlassen hat und stelle ihn in Sonne im Schatten. You must stop him before he empowers Wodica. Du musst ihn aufhalten, bevor er Wodica stärkt. And if you do, you will have a different decision to make. Zahnräder surren und klacken, als Abidon dir langsam zunickt. Und wenn du das tust, musst du eine andere Entscheidung treffen. Wenn du glaubst, dass du diese Entscheidung frei treffen kannst, hast du bei unseren Unterhaltungen nicht gut zugehört. Souls were ripped from the world, ripe and full and pulsing with essence. Scatter them like bones to a pack of dogs. Their essence will strengthen the souls of the Deerwood. Let the remains of the dead feed the survivors.
Seelen wurden aus der Welt gerissen, reif und voll und pulsiert voll Essenz. Einer der Wölfe geifert und fletscht die Zähne. Verteile sie wie Knochen an ein Rudel Hunde. Ihre Essenz wird die Seelen des Dürrwalds stärken. Lasse die Überreste der Toten die Überlebenden nähren.